Wer A sagt, muss auch B, C, jungsweise darf auch machen, was er will. Signiere Gesagtes mit D, Punkt, E, F mich nach und ich geh nach Hause lachen, aber still. Ha, ha, du Idiot, du bist so K, K. Dir fehlt das Elementare, oh. Deine Ziele sind pekuniär, doch diese Artform ist keine Ware, no. Setz dich hin und nimm ein heißes Getränk, respektive einen Tee aus Marokko. Wir haben Differenzen, klar. Ich fahr U-Bahn, du ein VW Scirocco. Leg mir X Steine in den Weg und ich hüpsi Longline einfach drüber. Sag mir, wenn du fertig bist, denn dir zuhören macht mich immer müder. Z. Z. Ursprungsalphabet. Ich bin Ariadne, die dem Faden, dem Roten, dem Wollenen folgt. Ich bin Briseis, die Achilles diente, bin Kalypso und singe für Odysseus und hoffe, dass er mich nicht verlässt. Ich bin Diana mit dem Silberbogen, Silberpfeil, die Mondzicke. Ich bin ein guter Maler und heiße Hitler. I am Ferlinghetti, crying over Alan, crying over Alan, howling over Alan. Ich bin Guanin, der DNA, Bauer, der Knecht. Ich bin Hadrian und baue eine Mauer mir zu Ehren, dem Reich zur Wehr. Ich bin ich auf Freuds Couch. Ich bin Jonas im Walbach mit unendlichem Vertrauen. Ich bin Cassandra, die ständig spricht, doch keiner hört. Ich bin die Samkeit, mit der ich vergesse und dann nicht anschließe. Medea, die deine Geliebten an Kleid näht, den Kindern die Köpfe verdreht. Ich bin Nora, der du ein Puppenhaus baust. Ich bin Ochsenfrosch, denn das ist die Witz zwischen Frieda und Diego. Ich bin Proteus, denn ich will allen gefallen und hüte die Robben am Strand. Ich bin die Qual des Naoko, an dem dort, wo die Wellen brachen. Ich bin Rilkes Panthertierpfleger. Sibylle, Sibylla, Sybil, who cares? I speak in riddles. Ich bin Ton aus Erde, das Sediment aus Stein, aus dem Adam entstand. Du ist der Hauch und unsinkbar. Ich bin Verlorenes am Weg und ein Stein, den einer lange mitgetragen hat. Ich bin Warten auf den Läufer aus Marathon, dem Fenchelfeld. Ich bin X-Men, Ahnen der Tafelrunde. Ich bin Zynisch, Baby. Yeah. Zynisch. Ich bin wenn der Apfel hinabfällt und die Birne vom Baum abgenabelt zu Boden durch Zweig und Blatt schnellt, dann schnappt noch in der Duft zu, bevor Dellen durch Aufprall entstehen und Druck stellen. Wo Früchte prächtig prall am Baum prangen, Ast um Ast überlastet, Obst behangen, Vitamin beladen, zieht das Gewicht von Saft und Süße mit Kraft die Ernte herunter. Bis zu dem Punkt, da stürzen sich Pfirsiche, sausen die Pflaumen, rauschen die Kirschen, tosen Aprikosen und Renekloden zu Boden. Da hagelt es Haselnuss. Ein kleiner Windstoß bloß loslöst sich Stiel von Stamm. Die hängen da schon viel zu lang in der Sonne und saugen sich voll. Wenn der Apfel hinabfällt und die Birne vom Baume abgenabelt zu Boden durch Zweig und Blatt schnellt, bevor Dellen durch Aufprall entstehen und Druck stellen, schnappt noch in der Duft zu. Pack zu, sack ein und beiß rein. Ein Ärgernis. Da liegt eine Schnecke auf dem Weg. Da liegt eine dicke Schnecke auf dem Weg. Ja, wo kommt die denn her? Hat es geregnet? Ist die vom Regen gekommen oder mit ihm oder hinter ihm her? Kommt die aus der Erde? Was machen wir denn jetzt? Kommt diese Schnecke da aus der Erde? Was machen wir denn jetzt? Kennt sich hier einer aus? Was macht die Schnecke denn da? Liegt du einfach so rum? Kann die das? Darf die das? Was macht die Schnecke denn da auf dem Boden? Wenn da jetzt so eine Schnecke liegt, was passiert denn dann? Müssen wir da jetzt durch? Müssen wir uns das bieten lassen? Ob die mal weggeht, ob die mal aus dem Weg geht, oder liegt die einfach nur da? Wieso liegt die eigentlich da? Genau da, da, da. Ich frage mich, was wir jetzt machen? So überhaupt? Das ist doch ein schlechtes Zeichen. Das sieht doch nach Regen aus. Warum ist sie nicht in der Erde geblieben?
Was macht denn die Schnecke jetzt? Liegt doch einfach weiter so rum? Muss ich die anfassen? Hier geht ja pfeifen. Können Schnecken springen? Könnte ich mir die Schnecke anspringen? Dann wäre sie wenigstens aus dem Weg. Was macht denn der Vogel da? Was will denn der von der Schnecke? Mag der die Schnecke? Kennen die sich wohl? Was ist denn da jetzt los? Und der Hund? Was will der Hund da von der Schnecke? Und den Vogel? Was wird denn da jetzt so? Hm? Nanu? Wo ist denn die Schnecke? Ist sie wohl wieder unter der Erde, aus dem Winkel unter der Erde, aus dem Winkel unter der Erde und bleibt die dort? Ja, wo ist denn der Vogel? Ist er jetzt mit dem Hund unterwegs? Gehen die jetzt die Schnecke suchen? Wo ist denn die Schnecke hingekommen? Wohin gehen Schnecken, wenn sie mal aus dem Weg sind? Gehen die dann mit Hunden mit? Da, wo Vögel sind? Ich möchte gerne wissen, was so eine Schnecke denkt. Denkt sich so eine Schnecke überhaupt jemals irgendetwas bei irgendetwas? Hm? Ich gebe zu, so eine Schnecke ist wenig ergiebig. Aber wo ist die überhaupt hin? Ja, Thema Wald. Ist doch erlaubt. Und zwar Erinnerung an ein Rendezvous, als ich noch ein Angeber war. Kann dir ohne Probleme einen Holzschlitten aus nur einem einzigen Stück Holz schnitzen. Denn ich bin sowas von absolut fingerfertig. Aus einem Stamm baue ich dir eine Finca fertig. Aus einem Wald könnte ich dir eine Welt zimmern. Natürlich in der Hoffnung, dir gefällt's immer. Auf ihre Worte danach war ich sehr gespannt. Bevor du große Blätter in die Säge spannst, empfehle ich dir erst einmal zweifelsohne einen Zahnstocher aus einem Zweig gehobelt. Damit kannst du dich besser in Szene setzen. Du hast da was zwischen den Zähnen sitzen. Also im Wald, also das weiß ich jetzt nicht genau, ob das, ob wir das durchgehen lassen. Aber ich versuche mal, das wieder zu kitten. Und zwar möchte ich nämlich auch direkt anschließen an missglückte missglücktes Imponier. Gehabe in der Liebe. Ne? So sollte das auch sein. Ne? Weil ich war nämlich verliebt in eine Frau, die kam aus China. Und sie konnte leider gar kein Deutsch. Als Poet habe ich gedacht, jetzt schreibst du ein Gedicht. Ich musste das dann in ihrer Muttersprache tun. Und wir hören eine Liebeserklärung an eine Chinesin. Und zwar eine missglückte Liebeserklärung. Sie hat auch geklatscht danach, aber so. Und was wir jetzt machen, das nennt man in der Literatur Zweitverwertung. Ja? Also wenn das für die Chinesin nicht geklappt hat, dann kann ich das wenigstens meinem Verleger noch verkaufen. Ich wank an deiner Bungalow-Wand lang und sing einen Sting-Song. Klingel Ding Dong an deinem Eingang. Ich wag an deinem Gang und senke die Klinke. Es ist zu dumm, ich denke Bingo. Denn krumme Langfinger-Dinger drehen war eh noch nie mein Ding. Ich schwing wie King Kong aus dem Bunker, du Windfang. Gefangen von deinem Look guck ich unter den Vorhang. Ich schau verlangt dein Teng und Tanga an. Ich belager dein Terrain mit Manga in der Hand und bring aus dem Lameng ein paar Poeme. Häng an deinem Geländer, mach einen auf King aller Länder und trag unseren Tag ein in meinen Kalender. Denn wenn dein Twingo vom Bungalow einbiegt, liegt dein feines Bouquet Gladiolen im Gang. Es schmiegt sich an deine Wange zum Empfang und da baumelt dein Band mit ner Einladung dran. Jetzt bin ich Gangleader, ich singe Slam-Lieder, ich häng nie wieder an der Tango-Bar mit Kangol-Cappy, bin im Bad bei keiner Packung Fango mehr happy. Ich sag Game Over zu meinem Yin-Yang-Logo-Pullover, Fun und Rover und Bagger wie ein Dover. Ich stell mein Mindegesang nun wegen Mangel an Anklang ein. Ha, aber ein kleinen Singsang allemal im Petto. Bin gegen die Kollegen im Ghetto unterlegen, aber unter deinem Betonbalkon, da gelingt mir glatt der Big Gig. Und bislang mir mein Mandolinen dick von vornherein. Nun winkst du meine kleine Wenigkeit hinein. Ich lang zu beim Chant en Moet.
Wenn ein Mann ohne Makro, aber voll Loll und Lall, ein Poet will dein sein, sag nicht nein, schenk dir ein Einschenken von reinem Wein, in den ich rein wein, denn ich werde dir eine kleine Einladung schenken. Ich hoffe, sie kann dann an keinen anderen Mann mehr denken.